Sìg emol Mama. Mama. Papa. Papa. Tanja. Tanja. Markus. Papa. Sammy. Sammy. Bianca. Anka. Udo. Han. Udo. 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 Susi. Susi. Matthias. Dias. Oma. Oma. Opa. Opa. Alex. Alak. Sonja. Sarah. Tanja. Tana. Christina. Tina, Tina, Tina. Wo ist die Kopf? Ja, wo ist Kopf? Wo ist die Auge? Auge? Wo ist die Auge? Da, wo ist die Nase? Nase? Oh nein, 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 Nase. Wo ist Nase? Nein, nein, nein. Wo ist die Ohr? Nein. Wo ist die Bauch? Nein, Bauch. Wo ist die Bauch? Der Bauch. Doch Bauch. Wo ist Bauch. Bauch? Bauch. Da ist Bauch, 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 Bauch. Bauch. Wo ist die Nase? Nein, nein. Wo ist die Hand? Wo ist die Hand? Wo ist der Mund? Wo ist die Nase? Wo ist die Nase? Wo ist die Auge? Wo ist der Kopf? Wo ist der Bauch? Wo ist der Fuß? Oh, super! Sag mal, super! Super! Super. Super! Super. Bitte! Bitte. Danke! Danke. Trinken! Danke. Nam nam! Nam nam. Essen! Essen. Schwimmen! Bada! Weiter. Stopp, weiter. Vier, fünf. Vier, da. Wo ist Lea? Da, Leo. Wo ist, nein, das ist mein. Wo ist Lea?